Tochter von Aetis, dem König von Kreuzes, die verliebte sich in Jaso, als er das grüne Fließ holen kann. Sie haben ihn dabei. Siehe weiter bei Jason. Jason, Sohn von Aetis, Königin Thessalien, Anführer der Argonauten, die aus Kolchis das goldene Fließ holten. Nach sehr vielen Abenteuern erreichten die Helden Kolchis und fragten Aetis, den Vater von Medea, nach dem goldenen Fließ. Aetis forderte erst die Ausführung verschiedener, sehr schwieriger und unausführbarer. Aufsäge. Hierbei half ihm aber insgeheim Medea, die sich in ihn verliebt hatte. Sie besiegten feuerspuggene Stiere, bewaffnete Männer und einen Drachen und flohend mit dem goldenen Fließ. Wir stoppen uns bei einem Festregulierung. Wir könnten sie jetzt vereintreten. Und was ist das? Du kannst du auch nicht schaden. Okay. Ich kann mich ja mit eurer Medea mal treffen und mir anhören, was sie mir zu sagen. Danke euch für den Mittag. Ich kann es nicht bereichen, wie es so heiß und kalt. Warum steuert mir der Atem? Warum steuert mir der Atem? Ich finde keinen Halt. Und immer wenn ich meine Augen schließe, dann finde ich keine Ruh'n. Mein Herz schlägt immer schneller und der Grund dafür bist du. Kein Feuerstorz. Kein Feuerstorz. Kein Feuerstorz. Kein wilder Wind. Nehmt mir die Hoffnung, dass alles gut werden kann. Denn seit Du hier gelandet bist, denke ich an Dich. Denn seit Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Denn seit Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Denn seit Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Denn seit Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Denn seit Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Denn seit Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Dich. Du hier gelandet bist, liebe ich Dich. Und sehr, liebe ich Dich. Justizwitz I don't Stay Justizwitz Justizwitz Now Justizwitz Justizwitzwitz PRISTOL DRIP PRISTOL DRIP PRISTOL DRIP DRIP PRISTOL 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 DRIP Medea, ich habe sie doch gesagt! Ich höre sie mich nicht um ihre Frauen! Das ist keine Liebe, kein Begehren. Ich halte die Glauben nur wegen des Throns. Du miese Arfgeier! Dein Herz, das ist kein Herz. Das ist dein Abgrund. Aber ich tue es doch für uns alle. Es wird uns nicht mehr länger als noch fehlen. Und schau mal, so ein ärmliches Leben, das ist doch nicht so eine Frau wie dich. Und ich bekomme eigentlich die Königswürde. Wie käme ich denn sonst jemals vorwärts? Ich werde kein Mann, wenn ich mir diese Chance entgegenließe. Und außerdem, Creon, Creon will es so. Und abzuschlagen, was ein König verlangt, ist nichts geringeres als ein Verbrechen. Ist das ein Verbrechen? Deine Söhne werden die Brüder von königlichem Blute bekommen. Sollten doch diese Heerkinder hervergehen. Hast du daran mal gedacht, Medea? Wer könnte da noch länger behaupten? Unsere Kinder, seien es ihr, ich bin nur Schub. Ich tue es auch für sie. Schade, unser Schub. Mein Schub. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.